Hey, jetzt pass auf. Wie hat sie angefangen? Hä? Hast du ihr zugeschaut? Weil das würde ich mir jetzt vorher überlegen, nachher ist dann im Fall zu spät. Ja, dann machst du jetzt einen Fehler, dann machen dann gerade irgendwie 38. Nein, sicher, das ist Beethoven, das ist kein Ponyhof, der Anfang ist schwierig. Nein, da musst du dir überlegen, weißt du, fängt sie vor oben an so. Da, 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 oder fängt sie unten an? Da, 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 Nein, da. Nein, unten. Sie hat unten angefangen, ich habe es genau gemerkt. Echt? Ja. Moment schnell. Ich wäre jetzt nicht sicher. Nein. Da, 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 nein, bei mir fängt Nein, sie nein, oben an. sie hat hier so reingestochen und dann hat sie angefangen. Da, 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 ist eindeutig oben. Nein, sie hat so zack und dann raufgeschlänzt. Ich habe nicht das Gefühl. Nein. Da, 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 das Du musst oben. doch nicht zuerst so machen, es geht direkt Wo los. musst du entspannen? Nein. Und es fängt mit einer Pause an. Es macht Pause. Da, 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 da. Nein, man muss sich nicht mit einer Pause, es geht direkt Nein, los. es ist nicht eine Pause. Nein, Da, da. du musst nicht ausholen, bevor es losgeht. Mal, man muss immer ausholen. Ja, man muss auch im Tennis ausholen, bevor du reinschlägst. Aber im Tennis hat nach vier Sätzen jemand gewonnen.